Tobi kocht. Heute habe ich einen besonderen Gast, auf den ich ganz lange gewartet habe. Früher war sie Redakteurin vom Zürich-Tipp, da wollte ich immer aufs Cover. Heute ist sie beim Tagesanzeiger, die Kulturjournalistin Isabel Hemmel. Hallo, Vicky. Hallo. So schön, dass du da bist. Schön, dass ich da sein darf. Ja, sehr gerne. Freue mich sehr. Isabel, was machen wir heute? Käsestangerl. Aha. Was ist das genau? Das ist ein Apero-Gebäck, was jetzt wirklich jeder kann, sogar ich, die jetzt gar nicht so viel kocht. Oh, das glaube ich. Insofern bin ich sehr geehrt, dass ich bei dir heute sein darf und kochen darf. Sehr gern. Und die eignen sich wunderbar zum Apero, zum Empfangen, wie auch immer, wenn es irgendwas geben muss, zum Anstoßen. Womit fangen wir jetzt an? Wir nehmen die drei Hauptzutaten, die es braucht. Und die hat eigentlich jeder zu Hause? Die hat eigentlich jeder zu Hause, nämlich Mehl, brauchen wir 300 Gramm, 250 Gramm Butter, 250 Gramm Käse. Ich verwende statt Emmentaler gerne Gruyère-Käse, weil der hat mehr Geschmack. Und weil ich faul bin, nehme ich auch den geriebenen schon und reibe den nicht selber. Man kann den natürlich auch selber reiben. Man kann auch jeden anderen Käse nehmen. Und es muss ein schön würziger sein. Es muss ein schön würziger sein und nicht zu weich und nicht zu trocken. Also einfach irgendwie ein Hartkäse. Würde es jetzt auch nicht unbedingt mit Parmesan machen, weil ich glaube, dass das zu bröselig vielleicht wird, aber ich habe es noch nicht probiert. Und dann noch ein Ei zum Bestreichen, aber da kommen wir nachher dazu. Also man kann entweder einen Käserest drauf machen, wenn man was übrig lässt, mache ich gar nicht unbedingt, oder man kann Samen drauf streuen oder auch Mohn, was man möchte, irgendwas. Oder wer gern Kümmel hat, kann man wahrscheinlich auch machen. Einfach Sachen, die nicht verbrennen, würde ich mal behaupten. Neben diesen Käsekräckern machen wir noch ganz was Besonderes. Da brauchen wir auch Käse zu. Und zwar machen wir heute ein Schweizer Fondue. Sehr gut, ich liebe Fondue. Oh, genial. Und das könnt ihr auch zu Hause machen. Wir zeigen euch jetzt, wie die Schweizer Käsemischung selber herzustellen ist. Und das ist eigentlich auch eher so ein No-Food-Waste. Das müsste eigentlich auch jeder zu Hause haben. Braucht man nicht durch ein Sieb geben? Nee. Okay, cool. Viel zu kompliziert. Also, dauert mir zu lange. Ja, die schön weich. Da ist mal ein bisschen dran bei 250 Gramm Butter. Die klein zu schnippeln. Was ist denn dein Lieblings-Kindheitsrezept? Oder was du früher als Kind geliebt hast? Oder was Ich du liebe sogar es heute immer noch. Ich magst? sage dir was Simples, und zwar Schinkennudeln. Das ist das Allerbeste. Das ist auch so. Ich merke gerade, ich stehe auf so simple Rezepte offenbar. Und zwar, das sind einfach Hörnli, gekocht, dann eine Zwiebel klein gehackt, dann einmal so dünn, dieser dünn geschnittene gekochte Schinken, klein, ganz klar, also auch klein geschnitten, Zwiebeln und der Schinken angedünstet. Dann die Hörnli dazu und dann auch wieder geriebenen, aber da muss wirklich geriebenen Emmentaler dazu und dann so drüber schmelzen lassen. Oh Gott, Und dann essen. Das ist wirklich, man isst auch immer zu viel. Das ist, mag auch mein Sohn sehr gerne. Es ist bei uns, wenn uns nichts einfällt, gibt es Schinkennudeln. Eben, ich mache es oft auch in der Küchenmaschine. Und dann auf die letzten Meter sozusagen mit der Hand durch. Also wir probieren es jetzt mal mit der Hand. Wahrscheinlich muss man schon zwischendrin mal das Kneten anfangen. Aha. Damit mal gucken, dass man so ein bisschen schon mal zusammen bekommt. Genau, mal so eine schöne Prise. Das ist eine schöne. Ja, wunderbar. So. Gut. Was hast du immer im Kühlschrank? Könnte man auch fragen. Champagner. Ein bisschen gebröselt, dann sollte er dann irgendwann mal auch in der Lage sein, dass man ihn zusammenkneten. Je mehr man das so vorbröselt, desto besser hält er dann zusammen, weil ich mache immer eine Riesensauerei, nachher liegt alles auf dem Boden. Gibt es sicher Profis, die genau wissen, was man tun muss und wie man es noch besser machen kann, aber irgendwie muss man dann halt sehen, dass man das zu einem Teig zusammenbekommt. So. In der Küchenmaschine geht es wahrscheinlich eh noch sehr. Aber auch wenn man die nicht hat oder dann bist du irgendwo. Ja. Viele fahren ja jetzt irgendwie in die Ferien oder bist in der Hütte oder irgendwo. Also es geht schon auch völlig ohne irgendwelche Küchengeräte. Jetzt machen wir das erst wie klassisch in Folie und dann in den Kühlschrank. Und einen Moment kalt stellen. Aber erstmal muss ich hier noch schaffen, dass ich hier alles
Okay, dann hole ich mal die Folie. Und dann einmal noch schön durchkneten. Ah, das sieht auch schön aus, ja. So, jetzt packen wir es wie einen klassischen Mürbeteig ab in den Kühlschrank. Das heißt, man kann ihn auch sehr gut vorbereiten. Aber darf natürlich nicht über Nacht, weil sonst zu hart wahrscheinlich zum Ausrollen. Ja, ne? Wahrscheinlich. Jetzt müssen wir natürlich noch probieren den Oh Teig. ja, unbedingt. Ja, schon lecker. Nein, sieht gut aus. Trinken wir mal zum Champagner. Ich gehe jetzt Weißwein fürs Fondue holen. Philipp Schwander ist der erste Must-auf-Wein der Schweiz. In seiner Weinhandlung gibt es sensationelle Weine. Und heute berät mich die Nene Nicole Rader. Sie haben eine fantastische Auswahl an Champagner und Prosecco. Und jetzt brauche ich was fürs Fondue. Ja, mal ein schöner Schaß aus dem Wallis, der Löwe. Wenn ich mir unsicher bin, was zum Essen passt, dann lasse ich mich immer beraten. Es macht auch richtig Spaß und man lernt unheimlich viel dabei. Teig schon mal ruht und im Kühlschrank sich noch ein bisschen verbinden muss, machen wir schon mal den Käse. Und zwar braucht man da ganz klassisch Gruyère, einen Vacherin Fribourgeois. Und das so ein bisschen weichere und sehr würzig. Und das nennt man Moitié. Genau. Man riecht den jetzt schon. War. Man sagt immer so 200 Gramm pro Person, sagt man das? Und wir sind heute Abend 4 Leute, das heißt eigentlich 800. Und weil Felix und ich immer für 2 Personen essen, machen wir einfach 1000. Ja? Oh, da riecht er. Richtig schön würzig. Erstmal da. Ah, warte, ich habe so ein Käsemesser. Jetzt kaputt reißen. Wie bist du denn in die Schweiz gekommen, Isabel? Mein langjähriger Partner, der noch immer mein Partner ist, der war schon in der Schweiz und ich wollte eigentlich immer nach Berlin gehen. Ah, ja. Und in der Zeit, also sprich vor über 20 Jahren, war die Lage in Berlin, da hat niemand auf irgendwelche Journalisten und Kulturwissenschaftler gewartet und Architekten auch nicht. Und dann habe ich gedacht, naja gut, wenn ich neu anfangen muss, dann kann ich auch in Zürich neu anfangen. Und ich habe Verwandtschaft in der Schweiz, war jetzt nicht so ein großer Schritt für mich. Okay. War es dann eine große Lebensumstellung? Schwierig zu sagen, es war eh eine große Lebensumstellung, weil das war ja quasi nach dem Studium und ich musste hier einen Job suchen und das ist immer schwierig, würde ich behaupten. Und ja, war es schon und ich habe auch eine Weile gebraucht zum Einleben. Ich weiß nicht, wie es bei dir war, aber es dauert schon einen Moment. Ja, als ich in Basel zum ersten Mal am Theater war, hat man aber im Theater nur Hochdeutsch gesprochen, deswegen und dann nur vielleicht in einer Kantine Schweizerdeutsch, irgendwie so. Und dann bin ich in Basel rumgegangen und ich habe kein Wort verstanden. Und dann habe ich ein Theaterprojekt gemacht. Also und man lernt schon immer ein bisschen, aber schwierig. Und da habe ich ein Kindermusical gemacht mit Meret Matar, mit der ich auch schon die Sticky Lamb Chops gemacht habe. Da habe ich Barbara Terpotten kennengelernt, mit der ich die Cholera gemacht habe. Und in diesem Kindermusical, alle Tiere haben einen anderen Dialekt gesprochen. Und ich wusste ganz lange gar nicht, was die alle reden. Also ich wusste schon, aber ich konnte es trotzdem nicht verstehen. Irgendwann ging es dann. Und dann habe ich eigentlich alle Dialekte. Basel ist immer noch schwierig, aber sonst alle Dialekte gelernt. Ich habe eigentlich Theaterwissenschaft, Germanistik und Kommunikation studiert. Und ich habe ja immer gesagt, ich werde nie Journalistin. Oh nein! Doch. Haben alle gesagt, was willst du mit dem Studium machen? Und ich habe gesagt, also ich werde sicher nicht Journalistin. Ah, was wolltest du damit werden? Das weiß ich nicht, aber Journalistin wollte ich nicht werden. Und wie es dann halt so geht, habe ich dann schon in München bei einem Stadtmagazin gearbeitet. Cool. Dann Praktikum gemacht beim ZÜI-Tipp und bin dann dort hängen geblieben und habe dann Gefallen gefunden an Journalismus auch. Es ist sehr traurig, dass es den Zürich-Tipp nicht mehr gibt, muss ich an dieser Stelle kurz mal erwähnen. Weil für mich als Schauspielerin, Theaterschauspielerin, war das einfach wie die Vogue von Zürich. Also wenn man da irgendwie drin war, war schon, oh Gott, donnerstags den Zürich-Tipp holen, ausschneiden und Mutti schicken sozusagen. Und wenn man vorne auf dem Cover war, ich glaube es einmal, aber auch mit der ganzen Gruppe, also ich war da irgendwie so groß, es ist einfach geil.
gewesen. Das gibt es leider nicht mehr. Aber wie so viele schöne Zeitungssachen Ja, leider auf der Strecke geblieben sind. Aber jedenfalls den Zürich-Tipp gibt es Als dann Newsletter. Doch, als Jede Woche. Newsletter. genau. Und es gibt auch immer noch die Tipps fürs Wochenende. Das sind einfach von der Redaktion wirklich handverlesene Ausgangstipps, Veranstaltungstipps, die wir richtig gut finden. Also Kann man den nur bestellen, wenn man das Abo hat? nein, Oder? wir Aha, können alle bestellen. sehr gut. Das haben wir für euch, die Anmeldung unten in den Shownotes. Könnt ihr den Zürich-Tipp bestellen, wenn euch das interessiert. Den Newsletter, genau. Kriegt ihr jede Woche die Infos darüber, was in Zürich so los ist. Genau, was man was nicht an- verpassen sollte. Genau. Und ganz klassisch isst man eigentlich 1 Tage altes Brot fürs Fondue. Also das heißt, wenn ihr irgendwelche Stumpen habt, man könnte sie auch toasten, fällt mir gerade ein. Fände ich eigentlich auch ganz geil. Und für die Leute, die so ein bisschen gerne Keto machen oder eher so auf der Nicht-Brot-Seite sind, kann man natürlich auch Gemüse nehmen, Brokkoli, Blumenkohl, wer möchte. Man kann auch sehr gut Früchte nehmen, Äpfel, das machen wir heute, und Birnen neben dem Brot. So, das haben wir schon. So schnell geht das. Prima. Ja. Ich reibe dann immer noch das Wallholz mit ein. Und dann geht's los. Gucken wir mal. Jetzt müssen wir sogar noch mal, breche den jetzt auseinander und knete den noch mal durch, weil der ist mir zu bröselig. Wo kommt dieses Rezept her, Isabel? Das ist eine gute Frage. Das hat meine Mutter von einer Freundin, also ich glaube eine Münchnerin. Und da steht nur Käsestangerl und das ist irgendwie so weitergegeben worden, irgendwie mal niedergeschrieben. Und dort ist das eben noch mit Emmentaler gemacht und ich habe das dann abgewandelt. Aber mache ich nur die Hälfte, weil sonst hat man da also einen Riesenberg und wird überhaupt nicht mehr fertig. Und ich nehme eben Gruyère statt Emmentaler. Ja, weiß ich nicht, so Mund zu Mund überliefert und immer leicht abgeändert, würde ich behaupten. Oh, Also das ist aber toll. Und die kommen ursprünglich aus Österreich. ich dachte, weil es Stangerl heißt, habe Ah, aber ja. vorher überlegt, dass man in Bayern eigentlich auch Sagt auch Stangerl Stangerl, sagt. ne? Ich glaube fast, dass das wahrscheinlich aus Süddeutschland. Süddeutschland sich da so weiter. Ja, oder falls ihr genau wisst, wo dieses Rezept herkommt, vielleicht sagt einer, das kennen wir doch schon ewig, das hat doch da und da, dann schreibt das doch mal in die Kommentare, das würde uns total interessieren. Das machen wir jetzt nach Gefühl hier, den Zentimeter. Wir probieren jetzt mal. Ich mach mal den Pizzaschneider. Genau. Dann geht es schneller. Genau, aber Vielleicht. dann klebt das. Aha, ist okay. natürlich, wenn es vorher schon eingestrichen ist. Man kann natürlich auch die Stangerl erst schneiden und danach einstreichen. Ist halt mühsamer, weil man dann halt die einzelnen Stangen einstreichen muss. Ja, genau. Da kann ja jeder selber gucken, wie er es gerne hat. Genau. Ich messe dann ja immer gerne. Wir gucken jetzt mal, was sind denn 6 Zentimeter? Okay. So, Ja. machen wir jetzt mal. Es hat schon Sinn, dass die diese Zentimeterangabe haben. Dann schiebe ich die jetzt mal bei 180 Grad in den Ofen und stelle mir einen Wecker. Super, Isabel. Hammer. Sehen aus wie aus der. So. Was eignet sich da besser? Am besten ein Champagner. Ist da schon so ein Loch drin? Ich muss noch eins nehmen. Danke, Isabel. Hammer. Was wie Blätterteig. Ne? Sowas. Zum Wohl, Isabel. Zum Wohl. Vielen Dank Danke für das dir. super Rezept. Danke, gerne.
Was esst ihr alles noch im Fondue? Oder macht ihr ganz klassisch? Wir machen ganz klassisch. Also manchmal noch wirklich nur Brot, würzen mit Pfeffer. Aber was ich ja finde, man braucht wirklich nichts dazu, gell? Also auch irgendwie meistens so Salat, das ist dann alles zu viel. Und was man unbedingt dazu braucht, zum klassischen Moitié Fondue, ist ein Chasselas. Und der ist jetzt aus dem Wallis natürlich von Domaine Giralbès. Ich hoffe, ich habe jetzt alles richtig ausgesprochen. Genau. Und den kann man kaufen bei der Selektion Schwandorf. Als allererstes Knoblauch im Caclan reiben. Legen wir uns mal ab. 300 Milliliter sind 300 Gramm. Perfekt. Okay. So, jetzt machen wir hier 2 Esslöffel. Musst du nicht so gehäuft machen. Okay, Weil- dann machen wir noch einen kleineren. Ja. So, Ja. so. So, ja. Södele auf kleiner Flamme. Genau. Und das Rühren. dauert jetzt einfach Das einen Moment. dauert. Und dann ist er aber noch lang nicht, Gebunden, ne? Ja. sondern man muss dann wirklich warten, bis es wieder... Oh, Entschuldigung. Und das Wichtige ist, dass der schmilzt dann irgendwann und dann ist er aber noch lang nicht, dann ist es noch lang nicht Gebunden, ne? gut. Ja. Sondern man muss dann wirklich warten, bis es wieder eigentlich noch viel flüssiger wird dann. Ich habe das auch schon zu früh auf den Tisch gestellt. Es muss richtig so einmal blubbern. Genau, es muss richtig aufkochen. Genau, aber wir können auch noch einen Moment warten, Oh, dann okay. ist es ein bisschen noch... Ich kriege mich jetzt schon Futterneid. Obwohl es reicht eigentlich. Es sind jetzt 1000 Gramm für 4 Leute. Ja. Müsste eigentlich reichen. 250. Schon sehr viel wahrscheinlich. Guck jetzt wie beim Rühren zu. Ja, genau. Aber das dauert noch. Das ist Ja. eben noch. Es muss wirklich sich ganz gleichmäßig werden. Felix? Final. Und, oh, sieht das gut aus. Schokolade und ich mag jetzt gerne Käse, nicht natürlich geschmolzen. Richtig gut. Okay, schön. Zum Wohl. Aber lieben Bauern. Wir wünschen euch viel Spaß beim Nachbacken. Wir freuen uns auf eure Kommentare Genau. und wünschen euch einen schönen Abend. Tschüss! Katze? Das ist gut. Das ist gut. Wer kriegt das jetzt? Alle doch ein bisschen, oder? Der letzte, der noch. Ich glaube auch. Nein, nicht alles. Käsechips. Das ist auch